Spotify Wrapped und in meinem Fall YouTube Music Recap für dieses Jahr sind draußen und oh boy, sie könnten nicht arg viel mehr daneben liegen. Und wie es sich für einen datengetriebenen Informatiker gehört, habe ich mir die Algorithmen dahinter mal genauer angeschaut. Und ja, jetzt verstehe ich, warum manche Songs in meinen Top-Tracks sind und sogar manche Bands in meinen Top-Bands, obwohl ich sie kaum ein einziges Mal manuell reingemacht habe. Und damit willkommen zu einer weiteren Folge von Algorithmen sind kaputt, weil die Menschen noch viel kaputter sind. Herzlich willkommen im Cyberspace. Zunächst einmal aber vielleicht ganz kurz eine Erinnerung an euch. Ich selber benutze sehr viel YouTube Music. Ich habe das Ganze aber mit meiner Partnerin zusammen gemacht und sie nutzt quasi nur Spotify. Die Screenshots, die ich hier gleich sehen werdet, sind meistens von YouTube Music, weil ich euch meinen Mix vorstelle, aber es macht im Endeffekt keinen Unterschied. Die Algorithmen sind buchstäblich dieselben. Es gibt nur ein paar Parameter, die halt bei Spotify ein kleines bisschen anders sind wie bei YouTube, aber es passiert im Hintergrund immer noch genau das Gleiche. So, that said, wir haben mehrere Möglichkeiten, unseren Spotify Wrapped bzw. YouTube Music Recap zu beeinflussen mit der Musik, die wir hören. Bei den meisten von uns werden das aber wahrscheinlich Playlists und Radios sein. Es gibt mehrere Möglichkeiten, wie ihr die triggern könnt, nur damit wir verstehen, von was ich gleich rede, weil die Algorithmen funktionieren anders. Wenn ich von Shuffle oder Mix oder sowas rede, wenn ich einfach davon rede, das Ganze zufällig abzuspielen, dann bedeutet das, ich rede meistens von zum Beispiel einer Playlist, die ihr habt, die ihr Zufallsmix abspielt. Also alle Titel da drin irgendwie zufällig angeordnet. Das ist eine wichtige Funktion, die sehr viele Menschen benutzen, zum Beispiel wenn man 855 Titel in seiner Feeling Metal as Fuck Playlist hat. Ihr könnt also einen Zufallsmix abspielen. Das ist das, was bei Spotify auch ganz gerne Shuffle genannt wird. Ihr könnt aber auch eine Band, also alle Titel einer Band im Zufallsmix abspielen. Auch das wird ganz gerne mal als Shuffle bezeichnet. Es gibt aber noch eine andere große Möglichkeit, um Musik zu hören. Und das ist die sogar noch ein kleines bisschen mehr kaputt ist, auf die wir dann später noch eingehen werden, und zwar das Radio. Ihr könnt ein Songradio starten, ihr könnt das Radio einer Band starten oder aber ihr könnt sogar einen Mix von euch als Radio erstellt bekommen. Der heißt dann zum Beispiel Mixtape oder Mein Mix oder sowas, je nachdem, welche Plattform ihr benutzt. Und die Algorithmen hinten dran sind jeweils wieder die Radioalgorithmen. Es gibt also zwei große Algorithmen, einmal den Shuffle-Algorithmus und einmal das Radio. Okay? Und ich habe euch hier mal ein Beispiel mitgebracht, damit ihr seht, was ich meine. Ich kann Heavy is the Crown von Linkin Park im Radio hören. So, das ist ein Songradio. Und wir haben das jetzt einfach mal beide gemacht. Also meine Freundin hat das gemacht und ich habe das auch gemacht. Das hier ist von mir. Und wir sehen, ja, okay, zweimal hintereinander Linkin Park, passt ja ganz gut. Und dann kommt Legends Never Die. Und irgendwann später kommt Bad Omens. Wow, wie kommen die denn da rein? Ja, die sind tatsächlich meine Top 4 meistgehörte Band und das, obwohl ich sie sehr, sehr lange nicht mehr reingetan habe. Und hier unten kommt dann komischerweise KDA. KDA, für die es nicht kennen, also Bad Omens, Linkin Park ist eher so Rock-Metal-Richtung, während KDA ist K-Pop. Was macht das in so einem Mix drin? Verwirrend, oder? Würde man denken, YouTube Music hat mal wieder verkackt. Wie ist es dann bei Spotify? Nun, stellt sich raus, wenn meine Freundin auf ihren Heavy is the Crown Mix geht, bekommt sie erstmal ein bisschen Metal, und hier unten bekommt sie auch elektronische Musik, ich habe es jetzt einfach mal so genannt, weil das im Grunde genommen auch von League of Legends ist, genauso wie KDA auch von League of Legends ist. Denn Linkin Park Heavy is the Crown war der League of Legends Weltmeisterschaftssong von der League of Legends Weltmeisterschaft. Und das dieses Jahr. Und deswegen kommen die anderen Titel von League of Legends da auch rein. Auch wenn sie K-Pop sind. So. Und da fängt man schon ein bisschen an nachzudenken, na, das macht jetzt nicht unbedingt viel Sinn. Wie kommt das da rein? Das Ganze ist ein Algorithmus. Richtig, ja. Und dieser Algorithmus hat, wie gesagt, dafür gesorgt, dass Bad Omens bei mir auf Platz 4 meiner Favoriten-Bands oder Gruppen ist, im gesamten Jahr, obwohl ich sie seit Februar diesen Jahres eigentlich nie aktiv angemacht habe. Ich habe nie aktiv auf Bad Omens Spielen gedrückt. Trotzdem sind sie Top 4. Wie kann das sein? Also ist eigentlich die Frage für dieses Video, ja, wir wissen, es ist ein Algorithmus, aber warum ist er so unfassbar schlecht? So, nach ein kleines bisschen Digging haben wir festgestellt, ja, das ganze Shuffeln und Radio, das sind natürlich keine echten Zufallsfunktionen. Sie sind also gewollt, nicht wirklich zufällig. Gut, das war's, Video vorbei. Ciao, fertig. Naja, aber tatsächlich ist dieser Algorithmus oder eher was genau er tun soll, eine ziemlich
faszinierende Untersuchung unserer eigenen Gehirne und wie wir Menschen eigentlich Zufall wirklich wahrnehmen. Und deswegen sind diese Algorithmen überhaupt erst so entstanden. Also Video doch nicht vorbei. Bevor ich euch jetzt allerdings gleich mitnehme auf ein tatsächliches Experiment, wie wir Zufall wahrnehmen, möchte ich euch erstmal unseren heutigen Partner vorstellen. Und das ist Master School. Wenn ihr euch für Algorithmen interessiert und vielleicht euch das sogar Spaß macht, seid ihr da ziemlich richtig. Denn, ja, ihr kennt sie vielleicht sogar schon, Master School ist ein globales Netzwerk von Berufsschulen für Menschen, die in die Tech-Branche einsteigen wollen. Sie bieten ein Programm an, das mit Tech-Profis von eben Unternehmen wie Google, Meta, Samsung und so weiter, da arbeiten die alle zusammen und wollen euch direkt gemeinsam ausbilden, um euch euren ersten Job in der Technikbranche zu vermitteln. Aktuell gibt es dort solche Fächer wie Datenanalyse, das braucht man für Algorithmen auf jeden Fall, Cybersecurity, Software Engineering, die aber alle vollständig online und von überall aus der ganzen Welt aus absolviert werden können. Neu dazugekommen sind aber auch Fächer wie sowas wie AI Engineering oder AI Cybersecurity oder auch Klassiker wie Webentwicklung sind dabei. Und das Beste dabei ist, diese gesamten Programme sind alle ARZAF zertifiziert. Und das heißt, ihr könnt das gesamte Training gratis bekommen. Es ist natürlich nicht gratis, es wird aber trotzdem vom Land Deutschland bezahlt mit dem Bildungsgutschein, weil die wollen, dass ihr euch weiterbildet. Und dafür bekommt ihr einfach einen Zuschuss, der bis zu 100% sein kann. Um für diesen Gutschein in Frage zu kommen, müsst ihr allerdings arbeitslos sein, bald werden oder dritte Möglichkeit, ihr erfüllt ein paar andere Kriterien von der Agentur für Arbeit. Da das Ganze ein bisschen komplex werden kann, falls ihr euch nicht ganz sicher seid, ist kein Problem. Master School unterstützt euch dabei, um zu gucken, ob ihr dafür in Frage kommt. Und ihr könnt euch einfach tatsächlich schon mal bewerben und mit dem Link in meiner Beschreibung und dann guckt ihr gemeinsam, ob das klappt bei euch und wie das Ganze klappt. Über meinen Link in der Beschreibung, wenn ihr euch darüber bewerbt und auch das Training tatsächlich beginnt, dann bekommt ihr sogar noch, weil ihr es für die Ausbildung einfach braucht, ein MacBook inklusive AirPods dazu. So, wichtig, die nächste Kursrunde, das steht hier ganz fett, startet am 10.12. und es kann ein bisschen dauern, bis ihr einen Bildungsgutschein bekommt, deswegen solltet ihr euch beeilen und am besten direkt anmelden. Der Link, wie gesagt, unten in der Videobeschreibung. So, wir machen jetzt aber weiter und zwar mit dem versprochenen Experiment. Und das ist jetzt wirklich ernst gemeint. Bitte entweder kommentiert oder schreibt für euch mit oder überlegt es euch. Am besten macht ihr das einfach mal wirklich mit. Und zwar, es geht um Folgendes. Was davon, von diesen 3 Säulen, nehmt ihr gleich als echten Zufall wahr? Am ehesten echten Zufall, wenn ihr euch entscheiden müsstet. Nehmen wir an, wir haben 4-mal einen magentafarbenen Block, einmal einen cyanfarbenen Block und einmal einen blauen Block. Und die sollt ihr alle irgendwie anordnen, also in eine gewisse Reihenfolge aufeinander stapeln. Ja? Ihr habt 3 Möglichkeiten, einmal das linke hier, einmal das mittlere und einmal das rechte. So, entscheidet euch ganz kurz, welches davon ist für euch der echte Zufall und welches ist halt nicht so echter Zufall. Genau. Und ich löse jetzt auf. Natürlich sind alle 3 gleich wahrscheinlich, aber für das menschliche Gehirn wirkt das hier viel, viel zufälliger, weil hier und hier sind diese magentafarbenen Blöcke einfach zusammen. Und dadurch wirkt es nicht ganz so zufällig, auch wenn es eigentlich zufällig wäre. Und die Idee, die jetzt Spotify und auch YouTube Music Probleme gemacht haben, weil sich Menschen tatsächlich über die Nicht-Zufälligkeit von dem Algorithmus beschwert haben, war: Nehmen wir an, diese Farben sind jeweils Autoren oder Künstler, Interpreten von Songs. Nehmen wir an, ihr habt eine Playlist, in der 4-mal Bad Omens vorkommt, einmal KIZ und einmal, was haben wir hier noch? Einmal IVE, ja? Wenn ihr die direkt so anordnet, die nach Interpreten sortiert sind, dann wirkt das für unser Gehirn nicht zufällig. Und genau das wollten sie fixen. So. Um das Ganze nochmal mit einer Playlist zu machen, ich habe das tatsächlich mehrfach ausprobiert, sowohl auf Spotify als auch auf YouTube Music. Es funktioniert genau gleich, fast genau gleich. Im Grunde genommen, ich habe eine kleinere Playlist genommen, weil ich zu faul war, über 800 Tracks irgendwie manuell sortiert mir zu analysieren. Sorry dafür. Aber wenn wir diese Playlist hier haben mit 9 Tracks, das ist meine Rap-Playlist, die ist ein bisschen kürzer, dann ist diese Anordnung hier genauso wahrscheinlich wie ein anderer zufälliger Mix. Um genau zu sein, kann ich hier sogar die Wahrscheinlichkeit ausrechnen davon, dass, sagen wir mal, genau der erste Titel Sommer meines Lebens ist und genau der zweite Titel Frieden ist. Ja? Wenn ich genau die Titel wähle und die genau an derselben Stelle stehen müssen, ist nämlich die Wahrscheinlichkeit einfach wie wenn ich aus einem Beutel greife
und immer einzelne Münzen rausziehe und dann habe ich immer genau oder einzelne Perlen rausziehe und dann habe ich immer genau eine Möglichkeit für jede Kugel und ich lege sie auch nicht wieder zurück. Deswegen haben wir hier im Endeffekt was mit Wahrscheinlichkeiten, nämlich 1/9, dass der erste Song eben genau der erste ist, dann 1/8, 1/7 und so weiter und so fort. Im Grunde genommen also eine mathematische Formel, die Mathematiker unter euch dürfen jetzt Spaß haben. Ich fand es einfach mal schön, wieder Mathe hier drauf zu knallen. Die Wahrscheinlichkeit, dass aber genau das so passiert, dass wirklich ein fester Song an der ersten Stelle steht, ist relativ gering, nämlich 1 zu 362.880 bei einer Playlist mit 9 Titeln. Ich habe mir jetzt hier einfach mal den Spaß erlaubt, bitte stay with me hier. Ich habe mir den Spaß erlaubt, die Wahrscheinlichkeit auszurechnen, dass das 4-mal hintereinander passiert, dass ihr exakt dieselbe Playlist bekommt, was lächerlich wenig ist. Aber es hat Spaß gemacht. Aber der Witz an der ganzen Sache ist ja jetzt hier, es ist euch und eurem Gehirn erstmal egal, ob jetzt an erster Stelle Frieden und an zweiter Stelle Sommer meines Lebens oder andersrum ist. Es geht ja eigentlich nur um die Interpreten. Das heißt, euer Gehirn mag es nicht, wenn derselbe Interpret direkt hinten dran nochmal kommt. Ja? Das heißt, 4-mal hintereinander KIZ zu haben, 3-mal hintereinander Corps zu haben, dann Demi und dann Coolio, das ist das Problem. Es ist nicht das Problem, dass exakt die Titelanordnung dieselbe ist, sondern es kommt wirklich nur auf den Interpreten an. Und wenn wir sagen, uns ist egal welcher Titel des Interpreten, aber wir wollen, dass alle KIZ-Lieder an erster Stelle stehen, dann alle Corps-Lieder kommen, dann Demi, dann Coolio, dann ist die Chance bei 0,2%, was schon deutlich, deutlich höher ist, oder bei ein bisschen weniger als 0,2%. Dann ist die Chance aber trotzdem schon deutlich, deutlich höher. Noch viel spannender wird es allerdings, wenn wir ausrechnen, was ist denn die Chance, dass einfach nur alle 4 KIZ-Lieder direkt hintereinander kommen in einer Playlist mit 9 Songs. Und das ist schon relativ viel, nämlich 4,76%. Das heißt, wenn ihr ein paar Mal die Playlist anhört, dann habt ihr eine Chance, dass 4-mal hintereinander KIZ kommt. Nehmen wir jetzt also mal an, eure Playlist ist noch viel länger und es sind noch viel mehr Lieder von KIZ drin, dass 4 Songs von KIZ dann hintereinander kommen, da steigt die Wahrscheinlichkeit mehr und mehr und mehr. Ja? Und irgendwann habt ihr eine relativ hohe Wahrscheinlichkeit, dass ihr zum Beispiel, wenn ihr eine relativ volle Playlist habt, dass ihr sehr, sehr viel vom selben Interpreten hintereinander hört. Und das ist ein Problem, denn das wirkt nicht mehr zufällig für uns. Und deswegen haben sich Spotify und auch YouTube Music gedacht, Mensch, wie würde das denn eigentlich das menschliche Gehirn viel, viel lieber hören? Und da ist dann der Shuffle-Algorithmus entstanden. Und den will ich euch mal zeigen. Er besteht aus 3 Schritten, ist nicht wirklich so kompliziert. Im Grunde genommen passieren 3 Sachen. Also als allererstes mal werden alle Interpreten zu einem Cluster gebaut. Das heißt, alle KIZ-Songs, alle Corps-Songs, alle Demi-Songs, alle Coolio-Songs, okay? Die werden auf jeweils einen Punkt gemacht. Ich habe mich jetzt hier mal auf 3 Interpreten beschränkt, um euch das mal leichter verdaulich zu machen. Und die werden dann einfach zusammengepackt. Das heißt, das hier ist ein Cluster aus 4 Songs, das ist ein Cluster aus 3 Songs, okay? Anschließend wird Fisher-Yates drauf angewandt. Das ist ein relativ simpler Algorithmus, um Sachen zufällig zu machen. Das heißt, ihr mischt einfach durch. Das ist wirklich ein Random-Algorithmus, das heißt, ich nehme den ersten Random KIZ-Song, dann den zweiten Random KIZ-Song, dann den dritten und dann den vierten und ich mische die einfach wirklich durch. So, aber ich mische sie so, dass wirklich nur die KIZ-Songs durcheinander gemischt sind, dass nur die Corps-Songs durcheinander gemischt sind und dass nur die Demi-Songs durcheinander gemischt sind. Und anschließend mache ich etwas, das nennt sich Mergen. Das heißt, ich habe zum Beispiel der Interpret, der am meisten vorkommt, in dem Fall ist das KIZ, ist 4-mal dabei, okay? Die anderen sind weniger dabei. Corps ist nur 3-mal dabei und Demi ist nur 1-mal dabei. So, was jetzt passiert, ist Folgendes. Wir packen hier noch Ghost-Songs mit rein, die eigentlich gar nicht existieren, nur dass wir eben von allen Interpreten gleich viele Songs haben. Das ist dann hier einer, hier, hier und hier. Und die mischen wir einfach auch mit. So, und dann steht zum Beispiel an der ersten Stelle hier bei Demi steht nichts, an der zweiten Stelle steht nichts, an der dritten Stelle steht das Lied, an der vierten Stelle steht auch wieder nichts. Dann haben wir im Endeffekt jeden einzelnen Interpreten so aufgeteilt, dass er theoretisch so viele Plätze belegt, wie der Interpret, der am meisten vorkommt. So, und was wir jetzt machen ist, wir schreiben die übereinander, nämlich hier einmal KIZ, einmal Corps und einmal nichts.
weil da ist nichts. Und dann mischen wir die einfach durch. Das heißt zufällig entweder der hier oder der hier als erstes und dann der nächste als zweites. Das heißt aber, ihr bekommt auf jeden Fall zuerst KIZ oder Corps und dann den anderen von den beiden. So, als nächstes, da stehen 2 Ghost-Songs. Da kommt dann natürlich nur der Song rein und dann mischen wir alle 3 dieser Songs durch und da kommen dann auch alle 3 in zufällige Reihenfolge und dann mischen wir die beiden durch und dann kommen die beiden in zufällige Reihenfolge. Aber was jetzt hier passiert ist, dieser Song kann natürlich niemals direkt neben diesem Song stehen. Diese beiden hier sind auf jeden Fall dazwischen. So versucht man, den Abstand zwischen 2 Künstlern zu maximieren. Also, wenn ich quasi die Möglichkeit dazu habe. Wenn es die Playlist halt nicht hergibt, dann gibt sie es nicht her. Wenn ich jetzt 100 Lieder von Bad Omens in einer Playlist habe und nur ein einziges anderes, dann kann ich da viel machen, dann kommt das halt irgendwo in der Mitte rein. Trotzdem, wenn einigermaßen eine ausbalancierte Playlist dabei ist, dann geht das. In diesem Fall ist es so, dass hier maximal eigentlich 3-mal KIZ hintereinander laufen kann. Und das ist so ziemlich das, was ich herausgefunden habe. Wenn ihr nicht übermäßig viel von einem Interpreten in einer Playlist drin habt, dann läuft eigentlich in den meisten Fällen nicht mehr als 3-mal derselbe Interpret hintereinander. 4-mal ist, dann muss dieser eine Interpret wirklich übermächtig viel in einer Playlist vorhanden sein. So, das ist jetzt aber erstmal nur der Shuffle-Algorithmus. Wenn ihr eine Playlist habt, dann wird der angewandt. Allerdings ist das längst nicht alles, denn irgendwann kam dann KI dazu. Und KI findet ihr überall, wo nicht nur Shuffle zum Einsatz kommt, sondern wo eben auch andere Faktoren mit reinspielen, nämlich das Radio. Und hier geht es dann um das Genre des Songs oder der Songs, die da spielen, um BPM, um das Feeling und vor allem um euren persönlichen Geschmack. Ich habe das Ganze ein bisschen mehr und genauer aufgedröselt. Sagen wir einfach mal, ich mache das Songradio zu Heavy is the Crown an. Heavy is the Crown ist, ja, erstmal, ich kann das Ding über Songradio reinmachen, ich kann über Smart Shuffle das Ganze reinmachen. Smart Shuffle ist ein Feature von Spotify, da habt ihr eine Playlist und diese Playlist wird erweitert auf mehr Tracks, sodass sie größer ist. Dann habt ihr trotzdem eine Playlist im Grunde genommen, aber es werden über KI und damit das Radio oder den Radioalgorithmus werden einfach mehr Songs eingefügt. Oder ihr habt ein Mixtape, was im Endeffekt auch nur ein Radio für euch zugeschnitten ist. Das heißt, ihr habt 3 Möglichkeiten, um dieses KI-Feature zu bekommen. Und ja, das sind alle 3. Was da auch reinkommt, ist im Endeffekt, wie häufig oder welche Playlists habt ihr und wie häufig sind da welche Songs drin. Und dann kommt da natürlich auch noch euer Hörverhalten rein, also welche Songs habt ihr als letztes gehört, wie häufig habt ihr sie gehört, wie viele Like oder habt ihr sie geliked, habt ihr sie runtergeladen, sind sie in eurer Mediathek und so weiter und so fort. All das spielt damit rein, in welche Songs die KI für euch auswählt. Gleichzeitig wird ein Startsong sozusagen bestimmt, in dem Fall ist es Heavy is the Crown, und der wird auch analysiert nach Feeling, also wie fühlt sich der Song an, ist er eher aggressiv, ist er eher melancholisch und so weiter. BPM wird analysiert, Genre wird analysiert, was habt ihr zuletzt gehört oder wer hat diesen Song zuletzt gehört, wie populär ist dieser Song, ist auch wichtig, in wie vielen Playlists insgesamt auf Spotify ist dieser Song enthalten und vor allem das ähnliche Hörverhalten. Das kennt ihr vielleicht vom YouTube-Algorithmus selber. Wer dieses Video geguckt hat, der guckt vielleicht auch dieses Video. Wer diesen Song gehört hat, hört vielleicht auch diesen Song. Und als nächstes kommt dann also raus, aha, lass doch mal Breaking the Habit laufen von Linkin Park. So, das macht absolut Sinn, ist ja relativ ähnlich. Das ist der Radioalgorithmus. Das heißt, durch den Radioalgorithmus bekommt ihr auch wieder eine Playlist und diese Playlist ist auch wieder einfach dann am Ende mit dem Shuffle-Algorithmus zufällig gemacht worden. Das heißt, der Radioalgorithmus wird ausgeführt, bevor der Shuffle-Algorithmus ausgeführt wird. Erstmal wird eine Playlist per Radio erstellt, per KI erstellt und dann wird sie geshuffelt. Okay? Was also vereinfacht gesagt passiert ist, wir wählen einen Song als Head aus. Anschließend nutzen wir Predictive AI, also nicht Generative AI, so wie wir es von ChatGPT kennen, sondern Predictive AI. Das heißt, wir sagen vorher, was ihr als nächstes hören wollt, basierend auf den ganzen Dingern, die ich euch gerade eingeblendet habe. Breaking the Habit zum Beispiel, selbe Band, selbes Genre, das höre ich auch. Und es hat einen ähnlichen Style wie der vorherige Song, passt also sehr, sehr gut. Oder auch zum Beispiel Legends Never Die ist ein ähnliches Genre, ich höre es auch. Aber es ist auch ein League of Legends Worlds Song gewesen, hat also eine ähnliche Hörerschaft. Das ist dieser zweite Bereich, von dem ich vorhin gesprochen habe.
Leute, die das hören, hören auch das da, weil ist auch ein LOL-Song. Anschließend haben wir aber zum Beispiel auch sowas wie Bad Omens, Nowhere to Go, was ich persönlich wohl auch sehr, sehr viel höre. Und die Band höre ich auch sehr, sehr viel. Und es ist grob ungefähr das richtige Genre, also passt das auch in diese Playlist mit rein. So, und hier wird es ein bisschen tricky, denn im Endeffekt ist das halt ein Problem. Was ich viel höre, das entscheide ich gar nicht mehr selber, sondern das entscheidet eigentlich der KI-Algorithmus für mich. Und dementsprechend sieht das Ganze so aus. Ja, ich höre viel Bad Omens und die Band höre ich auch viel und den Song höre ich auch sehr, sehr viel. Also landet das ganze Ding in meinen Favoriten für 2024. Dementsprechend ist es auch in vielen meiner Playlists und in meinem Recap, was auch übrigens eine Playlist ist. Also schlägt jedes Radio oder fast jedes Radio diesen Song vor. Das ist so ein Never-Ending Circle und dementsprechend kommt dieser Song da fast nicht raus. Und dementsprechend wollte ich auch mal wissen, ja Mensch, wie oft passiert denn das eigentlich? Wie oft ist eigentlich in meinem Radio, in meinem KI-generierten Musikradio also, eigentlich Bad Omens drin? Und das habe ich tatsächlich mal analysiert. Ich habe das letzte Mal Bad Omens selber reingemacht im Februar 2024 und trotzdem, ich habe bei Songradio übrigens, habe ich natürlich den ersten Song nicht mit reingezählt, weil der ist ja vorgegeben, aber den ersten generierten Song waren 9,5% der Male war das Bad Omens, 38,1% der Male war das Bad Omens in den Top 3 Songs, Top 5 waren es 28,6% der Male, Top 10 waren es 19%. Und in den, also weniger als Top 10 beziehungsweise gar nicht dabei, war das eigentlich nur, wenn ich ein Songradio für ein ganz anderes Genre reingemacht habe. Ansonsten kommt bei mir immer wieder diese assoziative Kette, sowas wie, Mensch, du hörst also zum Beispiel G-Idol, ja, das ist eine K-Pop-Gruppe. Die eine Sängerin ist auch bei KDA dabei. Ach, das ist doch League of Legends. Ja Mensch, da passt doch Linkin Park. Ja Mensch, zu Linkin Park passt doch Bad Omens. So funktioniert der Algorithmus teilweise. Das heißt, es ist wie so eine assoziative Kette. Was passt denn dazu? Ach, das passt dazu. Ach, das passt auch dazu. Und dann landet man relativ schnell dort. Also in den wenigsten Fällen passt das wohl nicht in meinen Mix rein. Und deswegen kommt das permanent. Obwohl ich es nicht mal selber anmache. So. Und jetzt fragte man sich natürlich, wie werde ich das wieder los? Ich habe jetzt tatsächlich einige Bands so tot gehört, weil ich sie immer wieder in meinen Mix reinbekomme und sie eigentlich nicht hören möchte, dass ich immer wieder auf Weiter skippe. Und trotzdem zählt das Skippen immer noch teilweise als, ja, der hat das ja gehört. Und es passiert so häufig, dass ich es kaum mehr rausbekomme. Und deswegen habe ich mir mal überlegt, wie werde ich die eigentlich wieder los? Oder wie kann mir das nicht passieren? Wenn ihr Playlists selbst erstellt und nicht über Smart Shuffle erweitert, sondern wirklich nur eure Playlists hört auf Shuffle, nicht Smart Shuffle, dann passiert euch das eigentlich nicht, sofern die Songs natürlich nicht in der Playlist drin sind. Weil dann wird ja einfach nur die Songs, die da drin sind, werden ja dann gemischt. Und es kommen keine Songs rein, die da eigentlich nicht drin sein sollten. Wenn ihr Alben hört, passiert das aber auch nicht. Aber Vorsicht, bei beiden, sowohl wenn ihr Playlists selbst erstellt und die vielleicht zu Ende gehört habt, das Album zu Ende ist, danach fängt auch ein automatischer Mix an, zumindest auf YouTube. Das ist dann halt der Albummix. Und wenn das zum Beispiel das Linkin Park Album ist, dann ist danach bei mir auch meistens Bad Omens dabei. Naja, das nächste ist Recaps. Wenn ihr nicht wollt, dass die euch beeinflussen, dann meidet sie. Mixes meiden. Aber, was noch viel, viel wichtiger ist, und ich glaube, da habe ich am allermeisten verkackt, vor allem bei YouTube, keine Smart Home Speaker benutzen. Wenn ich bei mir einfach sage, ey yo, spiel Musik und es ist mit YouTube Music verknüpft, dann macht das immer den Supermix rein. Und im Supermix ist ja immer Bad Omens drin, weil ich höre es ja so viel. Ja, also erstellt eure eigenen Playlists. Und damit haben wir es, meine lieben Hexen und Hexors. Wir haben das große und schwere Rätsel gelöst, warum eigentlich der Recap und auch Wrapped ein bisschen rigged sind. Aber die Frage ist, wie wichtig ist es eigentlich? Schreibt mir gerne mal, wie wichtig euch das ist, dass ihr auch mal, oder wie dringend bei euch das Problem ist, dass ihr auch immer diese Sachen hört, die ihr eigentlich gar nicht mehr hören wollt. Wenn ihr mehr haben wollt von meiner Seite, ich habe einen Newsletter, den habe ich komplett überarbeitet und ihr kriegt jetzt nicht nur einmal einen Weekly Newsfeed, je nachdem wie viele News ihr wollt, kriegt ihr fast daily einen Newsfeed.
Und auf Instagram, ich habe ein neues Format, das ich bald auf den Weg bringen möchte. Schaut super gerne dort vorbei und wir hören uns beim nächsten Mal im Cyberspace wieder. Bis dann. Ciao.